Ich war nicht zufrieden mit der Tat, dass Gips so stumm klingt. Nur Gips aufzunehmen, wie es klingt, das war mir ein bisschen langweilig. Aber da habe ich gedacht, ach Fernando, sei nicht so ungerecht. Ein Material, was dich zum Nachdenken bringt, ist auf eine Weise ein musikalisches Material. Zum Beispiel, wenn ich Musik höre, denke ich nach. Und da dachte ich, Gips, hilf mir, dass ich nachdenke. Dann ist Gips auch Musik, weil Musik mir zum Nachdenken bringt. Oder? Ergibt das Sinn? Möchten Sie wissen, worüber ich nachdenke? Das kann ich aber gerne erzählen. Manchmal denke ich, dass die Musik sich nicht nur auf eine materielle Ebene beschränkt. Obwohl die Instrumente aus Materie gemacht werden, erzeugen sie etwas, was ich nicht anfassen kann, aber was ich doch wahrnehmen kann. Wenn ein Musiker einen Ton spielt, produziert er nicht etwas wie ein Apfel oder eine Kiste oder Brot, was Materie hat. Ein Musiker verwendet nur die Luft und gestaltet ihn. Ein Musiker verwendet ein Geräusch und gestaltet ihn. Etwas war immer da und trotzdem wird als neu empfunden. Viele Menschen sind fasziniert, wie die Luft klingt, wie der Widerstand von Pferdehaaren gegen eine Stahlseite klingt. In der Musik ist ein Rätsel. Etwas existiert und verschwindet sofort. Und die Menschen sind davon fasziniert. Es ist nur ein Klang. Es ist nur ein Klang. Und die Menschen sind erstaunt, davon fasziniert. Oft denke ich über Tod und Leben, wenn ich Musik höre. Wenn ich zum Beispiel Bach höre, habe ich das Gefühl, dass ich ihn verstehe, dass ich wie ihn fühlen kann. Aber er ist gestorben. Aber so denke ich, dass die Gefühle und Gedanken die wahre Seele der Musik sind. Wie die Menschen, die eine Geburt und einen Tod haben, haben die Töne der Musik einen Anfang und ein Ende. Mein Ende. Wie die Menschen, die einen sterblichen Körper haben, ist der Klang der sterblichen Körper der Musik. Wenn die Musik verklingt, bleibt trotzdem ihre Spur in mir. Und ich denke, dass sie noch existiert, obwohl sie verschwunden ist. Vielleicht, was danach klingt, sind meine Gedanken. Wenn der Körper vergeht, wird bestimmt die Seele der Musik irgendwo auftauchen. Vielleicht, wenn ich sterbe, wird auch meine Essenz irgendwo auftauchen. Ich denke, dass der Klang von Gips etwas schwach ist, fast wie tot. Aber jetzt denke ich, dass Klänge nicht entscheidend sind, um Musik zu erzeugen. Wichtiger ist der Intellekt, was Geräuschen und Klängen in Musik verwandeln kann. Damit Musik entstehen kann, braucht man die Gedanken. Auf diese Weise, wenn der Gips mit meinen Gedanken gesättigt wird, kann er auch sich in Musik verwandeln.
Hören Sie das? So klingt Gips. Ich fand es zu langweilig, zu leise, nicht besonders. Aber wenn ich Ihnen über Luft oder Metall oder Holz erzähle, klingt das interessant für Sie? Tatsächlich gibt es andere Materialien, die, um längeren, lauteren Klängen zu erzeugen, besser geeignet sind. Die Akustik beschäftigt sich damit seit der Antike, um die Klänge zu messen, zu forschen. Und daran habe ich auch nicht nachgedacht, um ehrlich zu sein. Wer bin ich, um zu beurteilen, ob Gips gut oder schlecht klingt? Menschen haben aus Geräuschen und Klängen während der Geschichte neue Dimensionen, neue Welten eröffnet. Die Nichtmöglichkeit von Gips, um genau die Klänge zu erzeugen, die ich genau brauche, habe mir gezwungen, über selbstverständliche Sachen nachzudenken, die letztendlich gar nicht so selbstverständlich waren, wie zum Beispiel, was Musik ist. Diese Frage kann ich eigentlich nicht antworten, aber ich bin damit zufrieden. Ich finde diese Frage eine rätselhafte Frage und darum sehr faszinierend. Und damit bin ich auch zufrieden. Sie haben die Freiheit, dieses Klang zu hören, zu beurteilen, zu empfinden. Sie können diesem Klang eine Bedeutung geben. Mit diesem Klang und Ihre Gedanken können Sie auch aus Gips vielleicht Musik machen. Für mich ist dieses Nachdenken, diese musikalische Fragen, diese Entdeckungen, the sound of Gips.